Weescht was, ich? Warum a Studentenbärchen net lang zambleibt. Warum die harmonische und intellektuelle Zweierbeziehung in die Brüche geht. Eh klor! Die Studententussi war's in ihrer ehemaligen WG, sprich Wohngemeinschaft, gewohnt, dass tagtäglich und allnächtlich von großschwänzige afrikanische Hochschüler durch und durch pudert worden is, literweise Kongo-Djuri gfuckt hat und mit lesbische, frudnarische WG-Freundinnen Schleckpartys gfeiert hat. Da hat natürlich des mamasüchtige und klugschwätzige Studentenburli mit seim kleinen, leichenbleichen Homobeil, des in seiner ehemaligen schwulen WG Tag und Nacht ins Arschloch und in die Goschen wichsen hat lassen, kaa Chance. In einer geistreichen und kopflastigen Mann-Frau-Beziehung ohne Kinderwunsch natürlich. Also, war das nicht a super Sexualerkenntnis? Nobelpreisreif oder net? Drum sag ich, Prost! Dass die Gurgel net verrost. Habe die Ehre.